So, Semmeln sin im Ofe, hoff ich. Und ja, Kamera lauft hoffentlich schon. Irgendwas bewegt sich, is ja scheißegal. Servus miteinanner. A paar Leit werden vielleicht so a kurze Abstinenz wahrgenommen haben. Liegt einfach daran, dass wir, beziehungsweise ich, hab mich vom alten Kameraden leider schweren Herzens trennen müssen. Und zwar, mein alter Rechner hat den Dienst quittiert. Und ich hab mir jetzt so a neie Mühle selber zusammengebaut. Was für Teile und was für Komponenten da jetzt alles drin sin, das schreib ich euch in die Info, net Kommentare, Info. Für die, die es interessiert. Ich mein, der Hardwaremarkt, der is ja sozusagen voll im Arsch. Also, Grafikkartenpreise, bravo, super. Fickt euch alle. Es is traurig, aber wahr. Ja, wurscht. Jedenfalls bin ich technisch jetzt wieder auf einem normalen Stand, wo ich sagen kann, hey, jetzt können wir normal streamen. Also auch mal in annehmbarer Qualität, hoffentlich. Und nebenbei auch was anderes machen. Ich mein, es hat ja schon nur gesponnen, wenn ich versucht hab, auf YouTube und auf Twitch gleichzeitig zu streamen. Also bitte! War halt auch schon ein paar Doch alt, das Ding. Aber ein wenig reizt's mich halt schon, weil da waren die alten, also alle Vollgeri-Klassiker sind da drauf entstanden, wenn mich nicht alles täuscht. Deswegen hätte ich immer gesagt, Press F für die alte Mühle. Ich weiß nicht, will noch einer von euch haben? Was tat's denn damit? Ja, is ja wurscht. Jedenfalls, es is alles upgegradet. Ich hoff, es haut soweit alles hin. Ich mein, das Full Metal Jacket Video hat ja auch hingehaut und es rendert erst einmal 10-mal besser, was ich geil find. Und ja, das war eigentlich schon alles. Ich will jetzt auch keine 100.000, was sag ich, 100.000, 10 Minuten Labervideo machen. Einfach, ja, neuer PC. Und am Sonntag is erster Advent, falls das einer nicht mitgekriegt hat. Ja. Ansonsten hätt ich gesagt, schaut's jetzt dann so aus, dass wir jetzt parallel auf YouTube und auf Twitch streamen können. Ich hab's noch nicht ausprobiert, das werden wir wahrscheinlich wohl drüber machen müssen. Ja. Es is alles noch ein wenig in die Kinderschuh, aber es haut hin, es haut hin. Wir können auch mal, keine Ahnung, irgendwas beziehungsweise Hardware anforderndes Zeich machen, weil jetzt hab ich's. Ich bin zwar jetzt wahrscheinlich obdachlos wegen den ganzen Preise, aber es hilft ja nix. Es hilft ja nix. Muss gemacht werden. Also dann. Wir sehen uns bei irgendeinem Scheißdreck, Spiel, Labervideo, Social Weißbier. Hab ich auch schon lange nicht mehr gemacht. Wobei jetzt eigentlich in der Adventszeit wär's ein Social Weizenbock. Weizenbock, Leute. Da hab ich Bock drauf. Was sagt ihr? Wahrscheinlich ja. Ich kenn euch doch. Ihr versoffener Hund, ihr Versoffener. Ja, jetzt sind wir auch schon wieder 4 Minuten rum. Scheiße. Gut. Neuer Rechner. Das war's eigentlich. Also, pfiat euch miteinander. Servus.